Wir haben einen alten, edlen Präsidenten gehabt, der war mit Erdwasser getauft. Wir haben als Schützen einen neuen Präsidenten gewählt und ich würde sagen, wir haben gut gewählt. Gut gewählt haben wir, indem dass wir einen jungen, dynamischen Präsidenten haben, aber ich habe festgestellt, dieser Präsident ist in Köln geboren. Und da dieser Präsident in Köln geboren ist und in Rommerskirchen oder in Sinnstädten aufgewachsen ist, sollte er doch mit Erdwasser getauft werden, damit wir jahrelang einen Präsidenten haben, wo wir sagen können, auch das noch. Ja, das werden wir dann besonders erwähnen. Liebe Messdiener, kniet euch zum Festhalten. Lieber Rudi, widersagst du der Vielweiberei? Ja, ich widersage. Lieber Rudi, wie sagst du dem Alkohol im Überfluss? Ja, ich will das sagen. Lieber Rudi, wie sagst du den Schützen für heute Marscherleichterung? Ich widersage. Lieber Rudi, widersagst du in Ehren euch niemals Schützenkönig zu werden? Wir haben hier zum Festakt einen Grafen mitgebracht, sagen wir uns, der dann auch im Jutschgrund reicht. Wir haben, sagen wir uns, keine Kosten und Mühen gescheut, sondern wir haben wirklich, sagen wir uns, Erdwasser aus der Erde geholt heute Morgen mit etwas Grünem dabei noch, so ein bisschen grün Sprüche machen, oder? Und der Jöckstrom in der Emmer. Also. Nee, kannst du hier bitte die nehmen? Nee. Kraft meines Amtes als Hochwürden. Ich spreche auf den Namen Rudolf der Erste. Wenn du zu früh bist, dann trink ich schon was anderes. Jetzt das Pfiffenhofener Lied der Schützen. Unser Oberst und
werden den Text singen und die ganze Mannschaft singt im Refrain Hoch lebe die Gartenstadt und alle Bürger dieser. Schönes Stück von unserem Chor, das ist unblick.